Di Bushndorf Kompanie irgendwie, ja? Erledigen. Ah, ein Kampf! Ja, hau di jetzt schun ab. Der hat genug. Des glaab ich a. Ich halte mich da lieber raus. Ausrauben hilft immer. Ich höre nicht. Der hat genug. So, Freunde, jetzt wird emol aufgeräumt do. So, do kommt der anner. Der kann gleich wieder hergehn. Nee, der haut wieder ab. Wo rennt der denn hie? Die Bauern, na, die mischen mer net auf. Die haben ja eh nix. Früher wäre. Das ist schon da. Geht der petzen? Na. Oder wo is der jetzt hiegelaufen? War doch klar, dass das Ärger gibt. Kann schon sein. Das passiert mir nicht nochmal. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Das passiert mir nicht. War nicht besonders schlau. Ich halte mich da lieber raus. Jetzt putsch. Aber war es nicht klar, dass es das ist. Wenn du meinst. Wer bist du? Ich bin Wolf, der Rüstungsbauer. War nicht besonders schlau. Handelst du noch mit was anderem? Ich kaufe Felle und Häute von den Jägern. Wenn du an sowas rankommst, kaufe ich dir die Sachen ab. Ja, wir haben ja alles Mögliche dabei. Aber war es wirklich gut, muss nicht gleich jeder wissen. Kann schon sein. Schüssel brauchen mer net, Becher brauchen mer net, die Zähne brauchen mer net. Kann schon sein. Kaum glauben, dass sich daran was ändert. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Krallen brauchen mer net. Nicht alles glauben, was man hört. Rasiermesser brauchen mer net. Ich damit nichts zu tun habe. Hör nicht mehr auf das Gefaseln. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich halte mich da wieder raus. Ja, wahrscheinlich hast du recht. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Ich dachte, das wäre schon. Ja, nicht nach das Gefahr. Ich glaube kaum, dass ich daran Wieder dieselbe Leier. Wahrscheinlich hast du recht. So, un die Bolzen brauchen mer aa net für die Armbrust, weil wir sind Bogenschütze. War nicht besonders schlau. Früher wäre das ganz anders gegangen. Ja, das dauert a bissel. An der Geschichte. Aber wir holen uns grad 1200 Erz ab. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Man muss eben aufpassen, was man erzählt. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Manche lernen. Das ist wirklich nicht mein Problem. Nun komm schon. War nicht besonders schlau. Gib uns das Erz. War doch klar, dass das Ärger gibt. So. Ich dachte, das wäre schon erledigt. 3400 Erz. Hört sich gut an. Gequatscht wird viel. Quatsch. Western Blade. Gibt es Probleme hier im Lager? Junge, hier gibt es immer Probleme. Die Banditen machen, was sie wollen, und wir Söldner sind damit beschäftigt, die Magier zu decken und die Verteidigung des Lagers aufrechtzuerhalten. Das passiert mir nicht nochmal. So. Ah, lass uns lieber über. Ja, was sagen unsere Aufträge? Eigentlich nur noch Rezept der Sekte. Zurzeit. Bis später. So, Gordon weiß aa nix. Gehn mer mal in die Kneipe, schauen mer mal, was da abgeht. Aber behalt. Früher wäre das ganz anders. Wenn du meinst. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ich kann mal den Laden noch ein bissel aufmischen. Was hast du? Der hat gesessen! Das passiert mir nicht nochmal. Ah, ein Kampf. Es wird nicht so heiß gegessen wie So, Seife hat en Haufe Erz. Nemm ma mit. Der hat genug. Man darf auch nicht alles glauben, was Er hat ihn fertig gemacht! So. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Der hat gesessen! Das ist wirklich nicht mein Problem. Früher. Das wird dir noch leid tun. War doch klar, dass das Ärger gibt. Ich dachte, das. Klarer Sieger, würde ich sagen. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Er hat ihn fertig gemacht! Ich dachte, das wäre schon lange. Das passiert. So, die Burschen da draußen brauchen nochmal e Tracht Prügel, würd ich sagen. Der hat genug. Klar, dass das Ärger gibt. Klarer Sieger, würde ich sagen. Er hat ihn fertig gemacht! Verlass dich auf jemanden und du Ja. bist. So, der hat aa en Haufe Erz. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Das wird dir noch leid tun. Mit seiner Haut will ich trotzdem nicht sprechen. Erst mal abwarten. Das tut uns bestimmt net leid. Nicht so heiß gegessen, wie es gekocht. So, die hammer alle entwaffnet. Man darf auch nicht alles glauben. Der hat gesessen. So, der kriegt aa e paar. Der hat genug. Der hat genug. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. So, Freunde, ohne Waffe würd ich net so große Fress riskieren. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Das wird dir noch leid tun. War nicht besonders schlau. So, wie viel Erz hammer denn? 4200. So, do oben hab ich e paar Burschen gesehen. Den statt mer doch gleich mal en Besuch ab. Söldner. Mal schauen, ob das e gute Idee is. Noch einmal und du bist tot. Scheint noch nicht e gute Idee zu sein. Mache mer später. Man muss eben auf. War doch klar, dass das Ärger gibt. War doch klar, dass das Ärger gibt. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Manche lernen eben gar nichts. Wollen wir da uff? Schon sein. Ne, da können wir noch nicht uff.